Angekommen in Berlin City. Jetzt geht's aufs MGK Konzert. Ringo Stoney auch dabei. MGK! Waldbühne Berlin! Aho! Vamonos! Gerade haben wir unsere Karten einscannen lassen. Wir sind auf dem Konzertgelände. Man hört schon die Vorband. Wir wissen nicht wer dran ist. Jacob ist mit dabei. Quingo gibt auch alles. Hallo Berlin! Ich bin sehr gespannt. Halsen, Hohen und Hohen. Das war's für heute. Musik It gets a lot of hate, and I get no fucks. All the beautiful girls out there, let me hear you, and you're all beautiful, so let me hear you. Let's give them a little music to pump that volume up. I tried to blow my head again. I took more. Picked up the piles from my- Baby, you lost me more, I won't cry. I don't die if I see you so long, I can't get you, Okay, can't hit you, you tell me you hate me, baby, yeah I miss you too. Hey, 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 hey I don't ever want to fall when I'm beside Ay, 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 ay I kill with my shit 1, 2, 3, 4 I got my introduction 1, 2, 3, 4 Screaming when we bust Screaming when we fight, yeah Even when I try, you're all inside, yeah Please don't play my heart I'll let you hide, yeah Tell me something now 1, 2, 3, 4 This was from MGK Now we're going to Berlin In the nightlife we're going to find It was a super cool concert Jacob, how did you like the concert? June 1, 2, 1, 1, 2, 3 Echt? Halt's moll Halt's moll Alter, halt's moll Ech, hao Jo und dann kommt er noch mit den 3 bars Bis um 3 Aber es war eng geils zum abgehen MGK war anders wöse Von erstmal zur Hütte Hiergibt's bei Hütten Dann wird in Kriegs seine Geburtstag eingefierderte So und ich konnte er Bitte Bitte Nächster Morgen, wir gehen jetzt schon was frühstücken, danach Picknick am See, sind unter Cover unterwegs mit unserer Schnellen. Wir sind auf dem Weg in den Schlossgarten Charlottenburg, wir setzen uns an den Karpfenteich, füttern die Fische. Jakob hat auch schon seinen Anglerhut dabei, die Anglerhute hat er sowieso immer am Mann. Bingo! Jacob hat die Kartenführung an sich genommen. Jetzt geht es hier querführend ein. Hinter dem Teufelsberg ist der See wo wir hin möchten. Heute sind um die 30 Grad in der Sonne. Aber die Jungs haben sich jetzt entschieden umzukehren. Es ist zu steuer. So wir haben uns gerade fertig gemacht nach unserer Badesession. Jetzt geht es nochmal in die Innenstadt von Berlin. Was leckeres essen. Wir sind motiviert und haben Hunger. Und die S-Bahn-Ausblöcke hier sind auch nicht verkehrt. Sternburg 1 Euro. Damit wird es hier an der Häuserwand geworben. Wir sind jetzt eingekehrt beim Esra Gemüse Falafischawama. Und haben uns einen Kombiteller bestellt. Das ist mega nice. Sternburg ist auch schon wieder am sündigen. Können Sie sich hier zuckern? Da haben wir doch genug Kilometer geschrubbt. Ja, das ist mir echt viel gelaufen. Was gibt es bei dir? Ich brauche da noch eben. Noch Zucker? Na klar. Wir sind jetzt quasi vom Westen in den Osten getraveled. Und meine Schwester wohnt hier in der Nähe. Wir sind jetzt im Suicide Club. Urban Supreme. Wir gehen jetzt gleich in die berühmte Einmann-Disco hier in Berlin. Jakob war schon drin? Ne, ich war halt noch nicht drin. Achso. Ich versuche noch nicht so ganz was ich davon halten soll. Gehst du mit rein? Ja. Ja. Aber wir brauchen da noch ein Bierchen. Freunde. Holzen? Holzen, nein. Und das ist Chito. Chito. Erstmal in den Isco. In den Holzen! In den Holzen! Techno! In den Holzen! In den Holzen! In den Holzen! Ich habe kein Statement. Klar.